In diesem Video zeige ich euch, wie ihr Buchstaben und andere Elemente aus Glas in DaVinci Resolve erstellt und in eurer Timeline verwenden könnt. Beginnen wir mal mit der Glasfläche von unserem heutigen Video. Dazu wechseln wir von Media Pool hinüber zu den Effekten. Und hier aus der Toolbox Effects Adjustment Clip. Den ziehen wir über unser Video. Markieren diesen Clip, rechte Maustaste Open in Fusion Page. Mit der mittleren Maustaste können wir diesen Bereich verschieben und hier das ein bisschen rüberziehen, dass wir mehr Platz haben. Das erste, was wir brauchen, ist Background. Das ist die Grundlage für unsere Fläche. Mit der Taste 1 könnt ihr das, was ihr gerade aktiv habt, auf der linken Seite anzeigen lassen. Hier ändern wir mal die Farbe auf ein sehr dunkles Grau. Damit das jetzt nicht das gesamte Video überdeckt, brauchen wir eine Maske. Das machen wir mit einem Rechteck. Wer das Rechteck anpassen möchte, hat hier die ganzen Kontrollen. Moment, ziehen wir das Ganze mal in den Stream, dass wir es auch dann in der endgültigen Ausgabe sehen können. Hier könnt ihr die Breite, die Höhe einstellen und auch die Ecken anpassen. Wer runde Ecken haben möchte, hier über Corner Radius ist das machbar. Ich setze das jetzt mal wieder auf die Standardeinstellungen zurück und stelle mir nur die Ecken ein. Das Ganze ist natürlich von einer Glasfläche noch weit entfernt. Dazu brauchen wir noch ein paar Sachen. Zum einen mal die Deckkraft runter. Das machen wir über die Merge Node. Mit der Funktion Blend können wir steuern, wie durchsichtig unsere Fläche sein soll. Lassen wir es mal hier. Wahrscheinlich müssen wir das nachher sowieso noch anpassen. Das ist natürlich noch keine Glasfläche. Da fehlen uns noch ein paar Zutaten. Zum einen mal eine Unschärfe für mattes Glas. Das beschränken wir jetzt auf unser Rechteck und stellen die Unschärfe ein. Und dass sie auch beschränkt ist nur auf unsere Glasfläche. Als nächstes brauchen wir einen Glow-Effekt. Mit Shift und Leertaste Glow eingeben. Es gibt da verschiedene Tools dazu. Mit Soft Glow habe ich jetzt für diesen Zweck die besten Ergebnisse gefunden. Und auch das müssen wir wieder auf das Rechteck beschränken. Bei Blur gefielen mir die Werte 8. Und bei Soft Glow habe ich den Glow Size Wert auf 5 gesetzt. So, jetzt sieht das Ganze schon einer Glasfläche ähnlicher. Jetzt möchte ich mich noch ein bisschen um die Details kümmern, dass das etwas realistischer noch aussieht. Das sind ja immer die Kleinigkeiten. Und dazu setze ich mal einen Schlagschatten dazu. Shift-Leertaste und dann Drop Shadow. Es ist eine sehr subtile Geschichte, aber wie gesagt, manchmal sind es die Details, die das Ganze ausmachen. Was ich jetzt noch gerne hätte, wäre ein Rand um diese Glasfläche. Dazu kopieren wir mal das Rechteck und den Hintergrund mit STRG C bzw. Command C in einen leeren Bereich hier klicken, rechte Maustaste Paste Instance auswählen. Und jetzt haben wir eine Instanz von diesen beiden Nodes, die sich zumindest bis jetzt exakt so verhalten wie die Originalnode. Alles, was ich hier ändere, ändert sich auch hier. Um hier Veränderungen durchzuführen, muss ich gewisse Dinge deinstanzieren. Zum einen mal Solid, weil ich ja jetzt nur den Rand haben möchte und nicht die komplette Glasfläche hier. Jetzt kann ich Solid den Haken entfernen. Das nächste ist Border Width, auch das deinstanz. Und damit ich das auch erkennen kann, muss ich das wieder in den Stream einhängen mit Merge und vorher auch noch die Farbe von unserem Hintergrund ändern. Der hat jetzt noch dieselbe Farbe wie unser Background im Original. Und damit ich das ändern kann, kann ich hier die gesamte Color Group deinstanzieren und ändere die Farbe zu weiß. Jetzt gehe ich wieder auf mein Rechteck und kann jetzt hier den Rand einstellen. Sehe bloß nichts, weil die Controls drüber liegen. So, jetzt ist besser. Ja, und jetzt kann ich einstellen, wie dick dieser Rand sein soll. Lass das mal so.
Und über Merge kann ich jetzt einstellen, wie stark der Rand sichtbar ist. Einfach hier den Regler bewegen, vor, zurück, bis man visuell den Eindruck hat, so passt, so sieht es am besten aus. Ich würde das jetzt mal vielleicht so lassen. Jawohl, sieht ganz gut aus. Und das Ganze mal in der Edit Page. Jetzt kann man hier den Text drüber legen, wenn man möchte. Jetzt mache ich das mal klein hier. Kopiere mir diesen Clip. Wenn der markiert ist, die Alt-Taste bzw. bei Mac die Option-Taste gedrückt halten, einfach rüberziehen und dann habt ihr eine exakte Kopie von diesem Clip-Teil hier. Den Adjustment-Clip auch noch markieren, Option bzw. Alt gedrückt halten und hier loslassen. Snapping einschalten, dass das bündig ist. Jetzt den Playhead hier drüber stellen, Adjustment-Clip markieren und rechte Maustaste Open in Fusion Page. Und jetzt wollen wir uns um die Buchstaben kümmern. Im Prinzip dem Ganzen sehr ähnlich. Alles, was hier unten ist, können wir im Großen und Ganzen beibehalten. Deswegen räume ich jetzt einfach mal ab, was hier oben liegt. Dafür brauchen wir die Textnode. Schauen wir uns gleich links an. Geben wir hier unseren Satz, unser Wort ein, was auch immer. Ich wechsle die Schriftart zu einer, die für solche Glasbuchstaben vielleicht besser geeignet ist. Impact habe ich hier auf meinem Rechner, mit der das gut funktioniert, auf Windows-Rechnern Arial Black. Jetzt noch mit Size die Größe anpassen. Wem die Größe nicht reicht, hier bei 0,5 ist ja Schluss vermeintlich. Ihr könnt das auch auf jede beliebige Größe dann manuell überschreiben. Ich setze das wieder zurück. Ich lasse das auf 0,5, das ist okay für mich. Auch hier wieder einen Drop Shadow hinzufügen. Das Ganze hier einfügen. Dann auch die beiden Nodes für Blur und Soft Glow einschränken auf den Text, indem wir den Text als Maske verwenden. Auch beim Glas jetzt die Farbe anpassen. Einfach mit den Reglern hin und her, bis ihr der Meinung seid, das ist für euren Hintergrund das Beste. Ich würde mal sagen, so können wir es lassen. Vielleicht den Merge noch ein bisschen runtersetzen. So, auf diese Größe. Man muss nur aufpassen, dass wir hier bei Blend nicht zu sehr runtergehen, weil wir sonst unseren Schlagschatten nicht mehr sehen können. Aber 0,3 geht noch. Auch hier brauchen wir wieder eine Instanz, aber diesmal nur vom Text. Wir haben ja keinen Hintergrund. Kopieren und dann mit Paste Instance hier einfügen. Dann wechseln wir zu Shading und nehmen mal das hier aus der Instanz raus, damit wir das hier deaktivieren können. Wechseln zum Element 2, das ist diese Red Outline, auch aus der Instanz rausnehmen, damit das dann nur auf dieser Instanz eben wirkt und nicht auf dem Original. Einschalten und das können wir jetzt nach Belieben anpassen. Da brauchen wir auch nichts mehr deinstanzieren, denn diese Dinge sind ja in der Originalnode gar nicht aktiv, deswegen ist es egal, was hier steht. Das wollen wir natürlich auch im Stream dann sehen, was wir hier tun. Ändern wir das mal, dass der Rand nur außen ist und nicht in unsere Glasfläche hineinragt. Und die Stärke können wir hier entsprechend anpassen. Wem die Farbe nicht gefällt, wechselt auch hier einfach zu weiß. Und auch hier wieder mit Merge das Blend entsprechend anpassen für den Rand. So, dann haben wir zum einen mal unsere Fläche, wo wir im Hintergrund auch die Bewegung erkennen können. Hier haben wir unser Glas bzw. unser Wort aus Glasbuchstaben, auch hier wieder schön durchscheinend. Und das war unser Tutorial für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen und gerne ein Like, ein Abo und bis zum nächsten Mal. Tschüss!